Hallöchen. So, heute gibt es mal wieder eine Karaoke-Challenge. Irgendwie mache ich nur noch Karaoke-Challenges, fällt mir auf. Diese ist mal wieder von Jinja. Ich freue mich riesig darauf. Und ja, viel gibt's nicht zu sagen. Nach 30 Sekunden müsste das jetzt gleich anfangen, die Musik. Und ja, ich wünsche euch viel Spaß und viele schöne schiefe Töne. Okay, das ist mir schon mal nicht bekannt. Also absolut nicht bekannt. Das kenne ich. Das ist von Juni Psycho irgendwas. Das kann ich aber leider auch nicht singen. Da. Und was ist das? Das kommt mir doch bekannt vor. Ja, doch. Das ist eine. Ich. Sonst geht es nicht vor. Ja, das ist ja schon mal ein super Start. Das ist ja ganz fein. Aber kann es manchmal singen? Hab doch einfach keinen Stil. Schon bald wirst du merken, dass es mehr als nur ein Spiel. Drum lasse mich still, ist dieser Klang noch so obszön. Diese Droge, die den Namen los trägt, kannte ich nicht bisher. Das war, glaube ich, die falsche Tonlage. Das ist genau. Okay. Das ist das Lied von Kaito. Ich kann es nicht aussprechen, irgendwie Sirs Moon oder wie auch immer. Es hat ja gerade eben Kasu hochgeladen vor einer halben Stunde. Also ich habe das jetzt an den 16.01. nehme ich das gerade auf, also am Samstag. Ach, ist das geil. Ich kann den Text nicht. Es hat sehr einen eintönigen Bass, ich komm damit weg. Ja, okay. Das klingt lustig. Ich schau dir nicht wieder aus. Ich kenn's nämlich nicht. Ich kann mir aber vorstellen, ist das so ein Lied. Oder so. Geile Hintergrundmelodie. Ja. Das ist mein Brand. Komm schon und verarsch mich nicht. Ja, das war ja super. Es war halt. Yes.
woher kommt hier The Mindfuck? The Mindfuck und so. ich mag das Lied sehr. Dieses Lied hier kenne ich aber nicht. Also kommt hier echt nicht bekannt vor. Unbekannt. Ja, ich kenne ja bisher viele, ne? Stelle, keine Ahnung, ich kenne das Lied nicht. Ich versuche nachzudenken, aber mir reicht. Okay. Unbekannt. Das erinnert mich an ein Lied von Nico. Ich weiß nicht, ob das was ist. Ich glaube, Party Junkie oder. Nee, oder? Keine Ahnung. Was ist laut? Also, das ist mein Kopfhörer gerade. Before everything ends, eigentlich war mir dies doch schon so lange klar. Sage mir, hab ich denn etwas falsch gemacht? Hat die Zeit uns Glück für uns gebracht? Könnte ich nicht. Gut, dass da jetzt dieses andere Lied angefangen hat. Das klingt schön. Ich so mag. Da würde ich mich nicht wundern, dass es ein Covid ist. Bekannt hat mich aber nicht. Weiß nicht. Also ich mag die Gitarre, aber bekannt kommt mir es jetzt auch nicht. Nee. Woher wusste ich nur, dass ich das so verkacken werde? Mist. Nee. Ich kenne das Lied schon wieder nicht, das ist wahrscheinlich langsam echt. Ich kenne die ganzen Lieder nicht, wieso? Ginger, du bist gemein, du nimmst immer Lieder, die ich nicht kenne. Klingt schon wieder nach Miku? Oder? Ich würde jetzt versuchen, auf die Harmonie hintergrund zu hören, aber. Nee. Ist das ein neues Lied oder immer noch dasselbe? Klingen so gleich. Also unterschiedlich laut, deswegen. Wieder so was Ruhiges. Es klingt ähnlich wie Sandus Voice, aber ich glaube, es ist das Gegenstück, ne? Kenne ich nicht mal den Namen. Also, ich will das Lied covern, das ist traurig, dass ich dann den Namen nicht kenne, aber nee. Wie heißt das? Genau.
Ja, schon wieder ein Lied, das ich kenne. Immer diese Lieder, die so viel Elektro in sich haben. Das kann ich eigentlich nicht leiden. Ich kann die Melodie nicht, ah, das ist dieses G-Equalizer oder wie auch immer das ausgesprochen werden soll. Ja, war es das? Ich würde sagen, ja. Okay, wie viele Lieder habe ich jetzt gekannt? Also, am Anfang war irgendwo, glaube ich, irgendwas von Gumi, das kannte ich. Killer Lady war dabei, das kannte ich. Dieses, dieses, irgendwas mit Tuli, irgendwas mit Tuli und La und Lilila und was auch immer. Und dann waren da noch dieses, halt ein Lied von, also dieses G-Equalizer. Wahrscheinlich kannte ich jetzt so fünf. Oder? Keine Ahnung. Naja, egal. Ich will jetzt nicht so viel wieder hinterher quatschen. Ja, das war's dann. Ginger, du bist gemein. Du machst immer nur Lieder, wo ich keinen Plan habe oder die Lyrics nicht kenne. Aber naja, das hier ist halt mein Beitrag. Ich hoffe, er gefällt so einigermaßen. Und ich wünsche dann noch alles Schöne und Gute und ja, dann Tschüssi. Das nächste Cover wird nicht mehr so lange auf sich warten, würde ich sagen. Und ja, einen Tschüss.